Kürzlich überraschten Antonia Hemmer, 22, und Patrick Romer, 26, ihre Fans mit ihrer schockierenden Trennung, könnte die Bauersucht Frau Blondine jetzt möglicherweise bereits einen neuen Mann in ihr Herz gelassen haben? Antonia Hemmer, Trennung von Patrick Romer offiziell Bereits 2020 fanden Antonia Hemmer und Patrick Romer durch ihre Teilnahme an der beliebten Dating-Show Bauer Sucht Frau ihre große Liebe, diese sollte allerdings nicht für die Ewigkeit bestimmt sein. Nach ihrer Teilnahme an der vergangenen Staffel Sommerhaus der Stars zerbrach ihre Beziehung. Via Instagram erklärten die beiden. Leider hielt unsere Beziehung dem öffentlichen Druck, als auch den unzähligen Spekulationen der letzten Wochen nicht stand. Einen Rosenkrieg soll es zwischen den beiden allerdings nicht geben. Via Instagram erklärte Antonia kürzlich, wir hatten sehr viele Gespräche. Und letztendlich bin ich froh, dass zwischen uns kein böses Blut fließt. Antonia Hemmer, neue Liebe, das dauert noch. Und obwohl die Trennung offenbar nicht spurlos an der Blondine vorbeizugehen scheint, wollten Fans und Follower jetzt im Netz wissen, ob sich Antonia bereits einen neuen Mann an ihrer Seite vorstellen könnte. Für die Frage ihres Fans fand Antonia deutliche Worte. Nein, das dauert noch, aber wer weiß, sag niemals nie, vielleicht treffe ich morgen den Traumprinzen an der Wursttheke. Wann und ob die Blondine ihrer Community einen neuen Mann vorstellen wird, bleibt vorerst abzuwarten. Und mein Herz will follow you, maybe you will find me, I like to party, I always been up for the pill, I have a pull. Now all I desire is your touch to hold and sing, all I need is your kiss for a special thrill. You are my life, I never thought I would fall, I think about you through every night and day. I just try, been here to you all the time, you say you love me, can you tell me it's you? Really, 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 really you, my heart, if you see your love is fake. Tonight, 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 if you'll be like, me in my heart, I don't know you, some things like this, we will do you, I don't know that I love you. I am always with anything cool, I am strong and brave and stubborn as hell. You don't mind, it's fine, but if I don't fall, I think about you through every night and day, just try, be here to you all the time, you say you love me. Can you tell me, is it really, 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 really you, my heart, if you say you love this way, I was your star when you really want to shine. You are my life, I never thought I would fall, I think about you through every night and day, just try, be here to you all the time, you say you love me. Can you tell me, is it really, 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 really you, my heart, if you say you love this way, and my heart will follow you, maybe you will follow me.